Musik Hallo! Hallo Sie! Können Sie Deutsch? Deutsch? Nee, kann ich kein, es tut mir leid. Weil wissen Sie, mein Auto ist stehen geblieben und ich bräuchte irgendwie Hilfe damit. Na, da kann ich Ihnen nicht helfen, weil ich verstehe ja nicht, was Sie sagen. Wissen Sie, ich hätte früher besser aufpassen sollen in der Schule, da hätte ich besser gelernt, aber ich kann kein Deutsch. Pech halt. Hey, Sie! Können Sie Deutsch? Deutsch? Ich? Nee, kann ich kein, es wieso. Na, weil die Frau, die Willung, was, ich verstehe sie nicht. Wissen Sie, mein Auto ist stehen geblieben, das ist jetzt große Scheiße, ich bräuchte eine Römeraturwerkstatt. Was? Was sagen Sie da? Ich verstehe kein Wort. Naja, da habt ihr kein Pech gehabt. Hey, warten Sie mal, da hinten, da sind manchmal Penner, vielleicht können die Deutsch. Äh, I speak a little bit of English. Can you speak English? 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 No, I don't know any English. You? No, a few words maybe, but that will never do. Not fluently. Ach, so ein Pech. Wissen Sie, wenn Sie nächstes Mal kommen, haben wir vielleicht ein bisschen Deutsch gelernt. Oh, English. English? That would be cool. Arschlöcher. Ich kann Deutsch. Na, ich doch. Oh, English. Ja, ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Du bist viel. uin An soul.